Hallo in die Runde zu einem neuen Video von mir. Wieder heute ein Producing-Tipp. Heute soll es um Drums gehen. Ganz konkret darum, wie man einem schon fertigen Drumloop mehr Raum geben kann. Hier rede ich jetzt gar nicht wirklich so vom Stereobild, also vom Panning oder was auch immer, sondern mir geht es mehr so um die wahrgenommene Tiefe. Und wenn wir darüber sprechen, sollte eigentlich bei den meisten irgendwie der erste Gedanke direkt in Richtung Reverb gehen, weil das ist so das erste Tool, mit dem man irgendwie arbeiten würde, wahrscheinlich, wenn man ein Element eher weiter in den Hintergrund rücken will oder das Ganze breiter erscheinen lassen will oder wie auch immer. Wir hören jetzt erstmal rein in den Drumloop, den ich hier aus irgendeinem Projekt von mir gezogen habe. Der ist jetzt nicht weiter bearbeitet, das ist bloß die Lautstärkeverhältnisse untereinander, aber ansonsten nichts weiter gemacht. So, wenn ich jetzt gesagt habe Reverb, ist wahrscheinlich oder vielleicht der erste Gedanke, der irgendwie naheliegend ist, ja gut, dann kopier doch einfach alle Elemente, die zu dem Drumloop gehören und hau da halt einen Reverb drauf, ein bisschen mit dem Dry Wet, also mit der Intensität, wenn man das so sagen will, spielen und fertig. Ich will euch mal kurz zeigen, warum das nicht vielleicht die optimale Lösung ist, also laden wir einfach mal einen Reverb drauf. Ich habe das jetzt hier schon gruppiert gehabt, damit ich das gleich hier abspielen kann mit einem Klick. So, hören wir mal an, was der Reverb macht. Ja klar, das klingt jetzt ein bisschen dolle, könnte man jetzt Dry Wet ein bisschen runternehmen, aber ist immer noch irgendwie nicht so ganz optimal. Ist auch recht einfach zu erklären, warum. Und zwar der Reverb greift ja jetzt auf alle Elemente. Das heißt, auch auf die Kick. Und was wir mit dem Reverb aber eigentlich bearbeiten wollen an Elementen sind mehr so die in den Mitten und Höhen, weil alles also ich habe mal, als ich angefangen habe, mich mit Producing zu beschäftigen, habe ich irgendwo mal ein YouTube-Tutorial gesehen und da hat einer kommentiert, never put Reverb on a Bassline or on a Bass Sound. Und das ist das hat sich bei mir auf jeden Fall manifestiert, schon seither, weil ein Reverb macht Sachen ja eher schwammig, eher verwaschen und gerade bei Bässen wollen wir in der Regel in der elektronischen Musik, dass die klar sind, dass die präsent sind und nicht, dass die irgendwie so wischiwaschi sind. Deswegen Reverb auf Bässen und hier in dem Fall auf der Kick würde ich nicht empfehlen. Andere Idee wäre, man kopiert jetzt einfach alle Elemente, die man haben will, haut dort einen Reverb drauf. Ja, das ist richtig. Das wäre eine Möglichkeit. Aber ich mag das gern über die Send- und Return-Spuren. Hat an sich jede Musiksoftware. Standardmäßig sind im Projekt 2, soweit ich weiß, aktiviert. Je nachdem, ob man sich das vielleicht irgendwann mal geändert hat, das Layout. Wir machen es jetzt einfach mal beziehungsweise wir löschen einfach mal eine Return-Spur, die zweite, damit es hier nicht extra zur Verwirrung führt und haben jetzt hier eine Return-Spur und sehen auch auf jeder der einzelnen Audiospuren hier so einen Send-Regler. Der ist hier mit A gekennzeichnet und A, weil wir jetzt in dem Fall auch die eine Return-Spur haben, die sind dann alphabetisch durchnummeriert quasi. Hier auch A. So, was passiert jetzt? Also, als allererstes machen wir uns erstmal Gedanken, welche Elemente wollen wir denn in den Reverb schicken. Da hat man jetzt schon gesagt, okay, mit der Kick, das ist wahrscheinlich nicht so eine ganz gute Idee. Das heißt, ich würde jetzt alle Elemente markieren, also hier von dem ersten bis zum letzten. Und erstmal, das bleibt nicht so, erstmal den Send-Regler hoch, sodass wir erstmal alles hier reinschicken. So, jetzt spielen wir den Loop wieder ab. Und sehen jetzt auf einmal, also erstmal klingt es lauter, aber des Weiteren sehen wir auch hier drüben, dass jetzt in der Spur A Return was ankommt. Jetzt können wir die mal solo hören und hören, okay, das sind jetzt alle Elemente von dem Drumloop, außer die Kick, also das, was wir wollten. Ups. So, jetzt hauen wir hier unseren Reverb drauf. Das, was wir jetzt hören, ist erstmal das reine Send- und Return-Signal, also noch nicht die Mischung aus beiden. Das ist nämlich der Sinn von Send und Return, dass ich eine Hilfsspur oder beziehungsweise die Return-Spur dem eigentlichen Originalsignal mit hinzumischen kann, um eine Mischung aus beiden zu bekommen. Jetzt hören wir gerade erstmal nur das Signal, was wir bearbeiten und haben hier den Reverb drauf. So, an sich von den Einstellungen her passt es erstmal. Dadurch, dass wir aber ja nur die Effektspur hier haben, würde ich empfehlen, den Dry-Wet-Regler auf 100% zu ziehen. Weil es macht eigentlich keinen Sinn, hier schon eine Mischung zu machen und dann nochmal die Mischung durch die Einstellung des Send- und Return-Reglers nochmal zu bearbeiten. Der besseren Übersicht halber würde ich hier Dry Wet 100% machen. So, ich will nicht auf alle Parameter eingehen. Wichtig wäre noch die Decay Time. Das ist quasi die Zeit, die der Reverb an Aushaltzeit hat.
Für unseren Zweck, um den Drums ein bisschen Raum zu geben, würde ich einen Wert zwischen einer halben Sekunde bis zu 2 Sekunden empfehlen. Machen wir mal der Einfachheit halber einfach 1 Sekunde. So, das ist okay soweit. Jetzt könnte man mit dem Pre-Delay noch spielen. Das werden wir jetzt erstmal, wenn wir die Spur solo hören, nicht hören. Kann einen ganz interessanten Effekt geben. Ich würde es aber nicht zu groß wählen. Also vielleicht irgendwas so bei 10 Millisekunden oder sowas. Probiert euch da einfach aus, was euch am besten gefällt. So. Jetzt noch ein Tipp von mir. Das mache ich zum Beispiel immer so. Ich ziehe vor den Reverb, und das ist wichtig, das vor dem Reverb zu machen, immer noch einen Equalizer hinzu. Das bedeutet jetzt, alle Spuren, die ich in den Send-Kanal A schicke, kommen quasi in den Send rein, durchlaufen jetzt in dem Fall zuerst den EQ und dann in den Reverb. Warum nicht andersrum? Das kann ich euch ganz einfach erklären. Bei den Spuren, die wir reinschicken, ist ja trotzdem ein gewisser Bass- und tieferer Mittenanteil drin. Und ein Reverb, wie gesagt, macht Sachen schwammig. Und bei tiefen Frequenzen, also sagen wir mal zwischen 100 und 300, 400 Hertz, was ich meine, kann so ein schwammiges sehr schnell, gerade auf größeren, lauteren Anlagen, als so ein bisschen Dumpfheit erzeugen. Und das gilt es auf jeden Fall zu vermeiden. Jetzt hat der Reverb zwar selbst schon hier einen Filter, der nennt sich Input Processing. Könnte man jetzt hier einen Low-Cut reinmachen. Ich mag es aber immer ein bisschen genauer. Und deswegen würde ich jetzt bei dem EQ mir ein Band hier einstellen und ich bewege mich dann immer so ungefähr um die 400, 500 Hertz, wo ich hier so einen Low-Cut reinmache, um wirklich sicherzustellen, dass ich nur die klaren Elemente in dem Reverb dann drin habe. Okay, wenn ich das jetzt andersrum machen würde, also erst den Reverb, klar, und dann den Equalizer, habe ich zwar einen ähnlichen Effekt, habe aber das Problem, dass in dem Reverb-Effektsignal schon eben dieses dumpfe, eventuell dumpfe von den tieferen Elementen drin ist, und das dann raus zu EQen ist deutlich komplizierter, als einfach den EQ am Anfang zu setzen. Das heißt, immer darauf achten, wie die Reihenfolge eurer Plugins auch ist. Das wäre jetzt hier mein Tipp. Okay, so, jetzt haben wir erstmal quasi auf dem Send-Kanal das effektierte Signal, so wie wir es die ganze Zeit hören. Machen wir jetzt mal das Solo wieder raus und hören, wie es zusammenklingt. Und dann hören wir auch mal, machen wir den Send-Kanal mal aus, um den Unterschied wirklich hören zu können. So, das ist mit. Jetzt machen wir ohne. Jetzt nochmal mit. Aber ich denke, der Unterschied wird deutlich. So, jetzt gibt es 2 Möglichkeiten, um den jetzt doch recht massiven Reverb nochmal ein bisschen einzuschränken. Einerseits könnte ich jetzt einfach die Lautstärke von dem Send- und Return-Kanal absenken. Das wäre eine Möglichkeit. Oder aber ich mache das über die Send-Regler in den einzelnen Kanälen. Und das wäre auch meine Empfehlung, das über die Send-Regler zu machen. Einfach aus folgendem Grund. Es könnte ja sein, dass ihr sagt, okay, bei Element 1 soll vielleicht ein bisschen mehr Reverb-Signal sein und bei Element 2 ein bisschen weniger. Also habt ihr hier die Möglichkeit, das individuell zu steuern. Wohingegen, wenn ihr das einfach nur am Send-Regler macht, das ja für alle Kanäle gilt, die dort reingeschickt werden. Genau. Spielen wir es nochmal ab. Jetzt können wir mal alle Send-Regler runter machen. Also haben wir jetzt komplett das trockene Signal und mischen jetzt langsam alles bei. Sonst wird dann immer deutlicher, wann hier was quasi sich auch hörbar verändert. Jetzt bewegen wir uns so bei ungefähr 14, also minus 14 bis minus 12 Dezibel. Das ist auch tatsächlich dann ein Wert, den ich immer in meinen Projekten benutze. Also so minus 14, minus 12, minus 16, minus 18, je nachdem, was ich halt damit erreichen will. Auf jeden Fall kann man jetzt hier auch rumspielen mit verschiedenen Stellungen der Send-Regler, also zum Beispiel die Spur Hetz 2, wenn man die halt nur mit minus 26 Dezibel dort reinschicken will. Da sind eurer Kreativität keine Grenzen gesetzt. Ein kleiner Tipp noch, spielen wir nochmal den Drum Loop ab. In der Send-and-Return-Spur, in dem Reverb-Plugin, habe ich jetzt hier noch die Möglichkeit, standardmäßig ist hier bei Input Processing ein High-Cut ausgewählt. Man könnte jetzt noch, wenn man den Reverb klarer haben will, den High-Cut hier verändern. Wäre ich vorsichtig, beziehungsweise, was heißt, ich wäre vorsichtig damit? Es hängt halt einfach davon ab, was ihr für eine Musikrichtung oder was euer Track halt aussagen will. Soll er halt etwas düsterer sein, dann würde ich sicherlich einen extremeren High-Cut nutzen. Wenn man eher eine sehr klare Produktion will, dann vielleicht einen
geringeren High-Cut. Probiert euch da einfach aus. Und ich hoffe, ich konnte euch damit helfen. Ich freue mich schon aufs nächste Mal. Lasst doch Feedback da, was ihr sehen wollt, ob es euch gefallen hat, ob es euch was gebracht hat. Und dann wünsche ich euch allen ein schönes Wochenende. Tschüss.